Zwei Leute! Erst, wir müssen das! Nicht mit Wasser! Nicht mit Sand, die Idioten! Habt noch mal, die sind zu blöd zum Licht holen! Los, schlafen Sie, nein! Ah, Junge, jetzt kommt's zu voll, Herr Bede. Wie tief ist die Bohr? 500 Fuß. Wie lange breitst du schon? Noch nicht lange, seit eben. Braucht ihr damit? Dinamite? Sagt ihr wahnsinnig? Die Explosionen zieht dem Feuer den Sauerstoff! Ich brauche nur noch mit! Roberts! Gebt Feuer, Dinamite! Ich habe es doch total wahnsinnig. Ja, jetzt weg da! Alle in Deckung! Los, ihr habt's gehört in Deckung! Auf was! Auf was! Auf was! Grazie! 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 Grazie!